einfach so, dann kannst du das meistern. Also, Papa ist so klein. Anna, bitte. Anna, Auch im rechten Zuschauerbereich können wir sehen, dass Beleuchtung aufgebaut wird. Das ist der Sache, dass wir noch einen Umgang mit den Einlassmitteln kennenlernen und üben, als auch, damit sie eben uns den Besuch haben. Wir müssen aufpassen mit der Wasserversorgung. Durch so ein Strahlrohr fließt einiges an Wasser pro Minute. Und so ein Fahrzeugtank ist dann auch irgendwann leer, sodass mindestens ein Putz oder auch zwei Putz mit anderen Aufgaben betraut werden, die da sein können. Beleuchtung aufbauen, Verkehrsabschnitte erzählen, mit Freiburg-Schulter, auch so ein gelbes das dient zur Fixierung des Kopfes des Verletzten aus dem Steinbock, insofern Wirbelsäulenfrakturen oder ähnliche Verletzungen kann das hier stabilisiert werden und zum Transport so verführt werden, dass der Person keine weiteren Verletzungen zugefügt werden.